Herr Favre, herzlichen Glückwunsch zum ersten Champions-League-Sieg Ihrer Karriere. Das, auch wenn es am Ende vielleicht ein bisschen glücklich mit dem Tor zustande kam, große Erleichterung für Sie? Ja, wir waren zufrieden. Wir konnten auch mit unserer Leistung auch sehr zufrieden, dass wir 1-0 gewonnen haben. Es war okay, aber nicht brillantissime, das wissen wir. Es war zu wenig Bewegung, zu wenig richtiger Lauf, zu wenig, wie sagt man, mit dem Ball provozieren. Ja, und da haben wir nicht viele Torchancen gehabt, das muss ich klar sagen. Aber manchmal du musst 0 stehen und du hast ein Quäntchen Glück und du gewinnst 1-0. Das war sehr, sehr wichtig. Erstes Spiel auswärts und das ist nicht einfach hier, glauben Sie mir. Sie ist Brügge, Meister und das ist nicht einfach. Sie sind viel gelaufen, enorm viel gelaufen, sehr athletisch. 2 falsche Flügelspieler, 2 Stürmer, die immer in die Tiefe laufen und wollen den Ball, sehr athletisch, sehr, sehr schwer. Monsieur Favre, félicitations. C'est un soulagement, j'imagine. Est-ce que vous êtes content? Oui, on est très content. C'était pas brillant, c'était OK. Il n'y a pas eu assez de jeux, pas assez d'occasions. Parfois, ici, c'est difficile, 1-0-0. Parfois, on a eu de la chance. Bruges est très athlétique. Ils ont beaucoup couru. Il y a eu 2 attaquants qui ont été en profondeur. Et donc, il faut parfois avoir un peu de chance. Felix Meininghaus. Herr Favre, Sie haben jetzt 3 Punkte schon auf dem Konto nach einem Spiel. Das ist ein perfekter Start. Aber glauben Sie, dass die Leistung von heute ausreicht, um die Gruppenphase zu überstehen und nächste Saison noch in der K.O.-Phase in der Champions League zu sein? Ja, wir hoffen das. Aber wir haben gesehen, wir hatten Mühe, die Gegner zu spielen, zu destabilisieren. Wie gesagt, wir müssen schneller spielen, im richtigen Moment auch Risiko nehmen, mit dem Ball gehen, nicht nur Pässe und Pässe und Pässe. Und das haben wir noch nicht, haben wir viel zu tun, aber wir müssen nicht zu viel übertreiben, was wir machen können auch. Alors, 3 points en un jeu, c'est parfait, c'est un début parfait. Est-ce que ça suffit pour la suite, pour rester dans la compétition? On l'espère. On a eu un peu de mal, mais on doit jouer plus vite, pas juste des passes. On ne doit pas exagérer, on doit rester calme. Jürgen Kross. Herr Favre, worüber machen Sie sich mehr Gedanken? Darüber, dass Sie in der ersten Halbzeit so viele Torschüsse und Chancen zugelassen haben? Oder dass es in der zweiten Halbzeit so schwer gefallen ist, eigene Torchancen herauszuspielen? Ja, aber Sie haben nicht viele Torchancen. Denken Sie? Oh, zur Pause 3, 4 gute? Nicht klare. Ja. Ich denke nicht. Gefährliche Situation, sehr gefährliche Situation. Nicht Torchance, klare Torchance, wo Sie den Ball schießen können, nicht viele. In der zweiten Halbzeit haben Sie eineinhalb und wir verlieren den Ball so früh. Wir haben wenig Torchance, das ist das Problem. Heute haben wir wenig Torchance und es hat uns gefehlt, wie gesagt, die 1 gegen 1 Situation, die Kombination, die Bewegung, die richtige Bewegung. Es war zu wenig, das ist klar. Aber am Ende wir gewinnen, weil wir haben auch zusammen verteidigt. Und ja, es wird nicht einfach für die anderen Gegner. Ich hoffe, Bruges macht weiter so zu spielen und hier zu Hause sehr schwer gegen diese Mannschaft zu spielen. Monsieur Le Favre, quelles sont vos pensées? Est-ce que c'est par rapport au tir au but? Est-ce que c'est les chances qui vous ont manqué? Est-ce que c'est les propres chances que vous avez eues? Je pense qu'on n'a pas eu beaucoup de chance. On n'avait pas eu des chances. On n'a pas fait beaucoup d'occasions qui étaient dangereuses. On n'a pas été jusqu'en profondeur. On doit vraiment jouer sur l'homme contre l'homme, situation 1 à 1, car
on doit défendre ensemble et on espère que ça va aller mieux à domicile, car l'équipe de Bruges n'est pas facile à battre. Bonsoir, Monsieur Favre. Bonsoir. Si vous dites que Bruges est très fort, est-ce que vous pensez que les autres clubs, Monaco, Atlético, ils vont souffrir ici aussi? Ou est-ce que vous estimez plutôt que peut-être votre équipe n'était pas à la hauteur ce soir? Non, on était à la hauteur puis on a gagné. Donc c'est le plus important parce que de temps en temps il faut faire un 0-0 ou un 0-1 et pas prendre de but. Et ça c'est le plus important. Après on sait très bien qu'on doit mieux jouer, mieux déstabiliser les autres, essayer de les déstabiliser, mais il ne faut pas surestimer comme tout le monde le fait notre équipe. Tout le monde, on vend ça, etc. etc. C'est du blabla, ça, c'est n'importe quoi. Et il faut faire attention. Voilà. Donc on a gagné 1-0 et c'est ce qui compte. Le reste, voilà, on sait très bien qu'ils ont eu plus d'occasions que nous en première mi-temps, malgré beaucoup de possession de balles. De notre part, plus de possession de balles et on a eu de la peine à rentrer dans leurs 16 mètres balle au pied ou en 1-2, etc. Herr Lefebvre, Sie sagen, Brügge ist ein schwieriges Team, auch schwer gegen sie zu gewinnen. Was ist denn mit Monaco und Atletico? Wenn die da auch Schwierigkeiten haben, ist Ihr Team nicht auf dem Niveau? Doch, wir sind auf dem Niveau, wir haben 1-0 gewonnen. Aber wir müssen nicht übertreiben, wir müssen aufpassen und wir sollen uns nicht überbewerten. Es war schwierig, bei Brügge in den 16-Meter-Raum zu gelangen. Und heute haben wir 1-0 gewonnen, das ist, was zählt heute. Sie sagten gerade, c'est bon. Ich fand die Leistung im Kollektiv auch sehr gut von Dortmund. Das hat man auch in den letzten Jahren schon anders gesehen. Ist das der wichtigste Erfolg zum jetzigen Zeitpunkt? Dass wir gewonnen haben, aber ich habe gerade gesagt, wir müssen nicht unsere Mannschaft wir müssen und so weiter. Ja, und wir müssen nicht übertreiben. Nee, deshalb fragte ich nach der Leistung im Kollektiv, die mir sehr gut gefallen hat. Ja, wir haben unser Bestes gemacht zu verteidigen. Wie Monsieur hat gesagt, sie haben 2-3. Es war sehr, sehr gefährlich. Auch in der zweiten Halbzeit nur ein. Wir haben zu wenig Torchancen, das ist klar. Wir haben Mühe, auch uns Torchancen zu kreieren. Wenn wir 0-0 stehen, das geht, aber es war zu wenig. Zu wenig Gefahr für die Gegner. Aber sie haben gut gespielt. Noch einmal, wenn sie ihre Moral halten und sie kämpfen gegen jede Gegner so, es wird schwer für alle. Ja. Monsieur Lefebvre, le résultat est bon et je trouve que le résultat du collectif est très bon, ce qui est en soi un super exploit. Je trouve aussi on a gagné, mais il ne faut pas non plus nous surestimer. Ils étaient dangereux. Et voilà, ils ont bien joué. Et ce qui compte, c'est garder le moral à la fin. C'est ça qui est important. Pour Bruges. Pour Bruges, voilà, en effet. The last question for tonight, Felix Meininghaus. Herr Favre, wenn Sie sich Ihren Kader betrachten und das, was Ihre Mannschaft heute geleistet hat, und das mit dem Idealbild vergleichen, was Sie mit dieser Mannschaft erreichen wollen bzw. kreieren wollen, bei wie viel Prozent ist Ihre Mannschaft in diesem Moment? Wie gesagt, Sie vergessen, dass viele sehr wichtige Spieler auch sind gegangen. Die konnten den Unterschied allein machen. Das vergessen Sie. Und wir haben einen sehr guten Kader, aber wir vergessen, wir haben auf der Seite Junge, die sind 18, 19, 20. Und das braucht seine Zeit, in die Bundesliga zu spielen und Tore zu schießen und den Unterschied zu machen. Es kommt nicht so, sie brauchen Zeit. Okay. Zum Beispiel. Si vous regardez votre équipe, l'idée idéale, à quel pourcentage êtes-vous de l'idée parfaite? Alors, beaucoup de joueurs importants sont partis, comme vous le savez. Il y a aujourd'hui des gars de... Ces dernières années. Ces dernières années. Voilà. Et aujourd'hui des gars de 19, 20 ans qui jouent dans la Bundesliga et il faut le temps qu'ils s'adaptent.
Okay, thank you for joining us. Thank you for hosting us. Have a good night. Bye-bye.